So, habe die Ehre, es ist hell. Hallo. Da ist der Samba, die hat einen sakramentischen Sunnebrand in der Ländchen. Ja. Und wir sind unterwegs Richtung Isling. Wir sind kurz vor Sammern. Damals Gschöss. Ja, damals Gschöss. Damals Gschöss. Der lustigste Ortsname Bayerns. Offiziell. Wir melden sich auf jeden Fall am Ortsschild nochmal. So, Samba, was ist denn die Intention von unserer Wanderung heute? Ja, also mir gehen heit nach Isling aufs... Komm, Auto. Komm, Auto. Heit mal keine Kirchenglocken, heit Auto. Wir warten jetzt, bis das Auto vorbei ist. Jetzt ist das Auto vorbei. Jetzt machen wir weiter. Also, was ist die Intention von unserer Wanderung? Ja, mir gehen heit aufs Feuerwehrfest nach Isling. Warum gehen wir da zu Fuß und wollen wir sie nicht fahren? Weil mir immer wandern tun, wenn mir auf irgendein Festl gehen und alle schön in Tracht. Das ist nämlich schön, weil heit haben alle Tracht an. Bingo! So, meine sehr verehrten Damen und Herren, jetzt sind wir angelangt am Ortsschild von Thomas Gschieß. Da haben wir unseren Samba. Und Thomas Gschieß ist übrigens Bayerns lustigster Ortsname. Offiziell vom Bayerischen Rundfunk. Thomas Gschieß. Und wir waren da. Und das nicht zum ersten Mal. Ja, weil das ist nämlich ganz in der Nähe. Ja, und jetzt geht's zu Fuß weiter. Wir haben noch 2 Kilometer auf Isling. Es wird auch schon finster, ne? Es wird schon finster, ja. Glaube ich zumindest, dass man am Video auch sieht. Und es kommt mal wieder ein Auto. Wir haben an jedem Kapellerl haben wir Halt gemacht, wo wir waren. Und jetzt schauen wir mal. Tun wir den noch vorbei. Und jetzt! Da vorn datschen ein paar, da hinten datschen ein paar. Nebeneinander datschen wir. Da schön die Grünfelder, da hinten geht die Sonne runter und wir nähern uns Eslarn. Hi. Schnell. Also wir haben jetzt hier jemanden und der heißt? Seidel Selina. Seidel? Seidel. Selina, wie gefällt's dir denn? Super. Wie hat das hier Wandern gefallen? Super, war anstrengend, mega geil. Passt. Solange man nicht verdurscht, nein, ist ja alles wurscht.